Hier sind wieder Joe und Andy von Enjoy Magic. und willkommen zur Enjoy Magic Review. Ja, heute haben wir was, und zwar Joe, kennst du das? Du hast immer ein Kartenspiel mit dabei und deswegen in deinen Hosentaschen kaum mehr Platz. Ja. Oder gar kein Geldbeutel mit dabei, für die heutzutage nur noch mit Geldklammern rumrennen. Haben wir nämlich was aus der Schweiz geschickt bekommen. Gibt es nämlich das neue, super praktische Kartendeck für Zauberer. Einmal zum praktischen Mitnehmen. Könnt ihr ein bisschen zaubern, und wenn ihr fertig seid mit Zaubern, packt es einfach wieder ein und faltet es zusammen und packt es wieder in eure Geldklammer. So. Flatpack. Ich übe noch. Zu wie viel Prozent habe ich es geflasht? Keine Ahnung. Wahrscheinlich nicht. Ich tippe auf mindestens 3 Kommentare zu dem Thema. Okay. Ja. Flashback von Jason Knowles. Ja, was könnt ihr machen? Genau, dass ihr könnt ein Kartendeck, das zusammengefaltet ist und beispielsweise so aussieht. Andi hat es jetzt an der Kartenklammer. Ja. Und es wird groß und auf einmal holt ihr ein Kartendeck raus. Ihr braucht nicht zwingend einen Tisch wie Andi, das haben wir jetzt hier fürs Video gemacht. Natürlich werden es wahrscheinlich manche erkannt haben, wie es funktioniert. Man kann es aber auch in Live-Performances machen. Ja, es gibt manche Videos, die auch jetzt dann von Murphy's Magic produziert wurden, die explizit nur für Instagram und sowas ist. Also das sind diesen ultra clean. Ich fasse zusammen. Es gibt 3 Möglichkeiten, diesen Trick zu performen. Erstens, wie mit einem Tisch sitzend hier, dann kriegt ihr es hin, dass es für Kamera und für Publikum geht. Ich habe das mit Leuten ausprobiert. Das ist die ultimative Variante. So, dann gibt es die Variante in den Händen. So, also man kann es ja zeigen, oder? Also das hier ist quasi so, dass es so funktioniert und ihr dann den Kartenspiel beispielsweise das hier wegpackt. Das macht ihr durch Körperbewegung, sage ich jetzt einfach mal. Und das ist aber nicht für Kamera machbar. Da wird die Kamera immer sehen, dass da Deck-Switch, sag ich jetzt auch einfach mal so, involviert ist. Und dann gibt es Möglichkeit Nummer 3, das ist dann ultra clean aus dieser Perspektive, das geht aber nur für Kamera und nicht für Live-Publikum. Das ist das, wo ihr hier so macht und dann macht ihr nach vorne. Es geht aber, ich hab's Andi geschickt. Ja, genau. Ja. Vielleicht machen wir noch einen Instagram-Clip damit oder so, dann, ja, seht ihr das. Aber gut, das sind 3 Varianten. Es ist also ein Gimmick, was für Kamera funktioniert, aber auch für Live-Publikum. Finde ich sehr interessant. Genau, halt eben andere Routinen, also beziehungsweise Routining, könnte man sagen. Genau. Es gibt es in Rot und in Blau, im Bicycle-Style. Ihr könnt es aber umbauen, wird auch erklärt. Ihr kriegt auch entsprechend Gimmicks dazu, um es anders anzubauen. Worauf wir schon mal auf die Frage von Patrick eingehen, unserem Magic Member, ob man nur ein spezielles Kartendeck verwenden kann oder jedes. Ihr könnt quasi, wenn ihr es umgebaut habt, mit jedem verwenden. Ja, genau. Also ihr umbauen könnt es oder halt blau oder rot, Bicycle, Riderback, zufällig als einstecken. Genau, und das, genau, damit funktioniert es halt. Genau, ist das Gimmick stabil? Ja, mir ist es gerissen. Das kann man mir ist es gerissen, ich habe es wieder geflickt. Es ist, finde ich, für so ein Gimmick, was auf so vielen Techniken, die relativ an sich unstabil sind, basiert, relativ stabil. Ich habe jetzt einen Langzeittest gemacht. Was Langzeittest? Ist kein Langzeittest. Ich habe es jetzt einen kompletten Tag im Geldbeutel zusammengefaltet. Das war auch eine Magic Member Frage mit dabei gehabt. Und es leiert leicht aus. Da muss man die, kann man, wie genau wollen wir das erklären? Also nicht zu genau. Ihr habt es hier gesehen, so wie ich es performt habe, war es 2 Tage in meinem Geldbeutel. Man kann es aber immer wieder flicken. Das Nötige zum Flicken ist auch mit dabei. Nicht für ewig, aber ihr müsst euch deshalb besorgen. Das hat jeder Zauberer die Möglichkeit, sich das irgendwo zu holen, was ihr zum Flicken braucht. Ansonsten ist es schon, für so ein wackeliges Gimmick ist es doch recht stabil, würde ich ehrlich sagen. Es nimmt ja tatsächlich wenig Platz weg, offensichtlich. Ja. Ich glaube, ich stelle es mir auch gut vor, ihr müsst aber im Sinne, es erinnert mich ein bisschen an den Partybag von Greg Wilson. Ja, ihr müsst aber halt eben klar machen, dass das so flach ist, beispielsweise mit der Geldklammer oder das, weil in dem Moment, wo es macht, dass sie so, war es nicht schon die ganze Zeit so oder ich weiß es gerade gar nicht. Ihr müsst dann, kennt ihr das Neueste hier, so müsst ihr explizit machen. Genau, haben wir vor 2 oder 3 Jahren damals bei der Lads noch gesehen? Genau, das erstmal vorgestellt. Also 2017 haben wir das in Blats, das ist, wie heißt der? Jason Knowles in der Bar rumgetingelt, hey guys, look at this! Und so, cool, I release it soon. Ja, soon. Und sau cool. Ich find's geil, als
ja, als generellen Kartentrick-Opener, da kann ich es mir richtig, weil dieser Move so, hey, ich möchte dir gerne, kann ich den Trick zeigen mit Karten, oh mein Gott, Kartentricks. Das ist, ich weiß nicht, das passiert immer wieder, das Phänomen, dass bevor ich gezaubert habe mit Karten, sind die Leute bei Kartentricks, oh nee, keine Kartentricks. Oder das hat so einen schlechten Ruf. Und das ist halt der perfekte Opener dafür. Ja. Ihr holt aus eurem Geldbeutel was raus, klack, holt eine Karte, boah, krass. Weil alles, was ihr danach macht, ist für die Zuschauer dann auch krass, weil ja die Eröffnung schon so krass war. Und auch so als Gag-Effekt an der Bar, das ist auch einfach ein Hingucker, wenn ihr das so, Moment mal, was war das? Weil das halt eben sowas aufspringt. Ja, einfach. Es ploppt halt so schön. Deswegen Eröffnung, sowohl auf Auftritten, als auch für spontanes Magic to Go, als auch, ja, Bühne ist es nicht, definitiv nicht. Und für Video können das auch nehmen, für Instagram. Ich stelle mir tatsächlich gut vor. Wir hatten ja immer so das, ja, wenn wir quasi so unterwegs sind, nehmen wir eigentlich nie Karten mit und so weiter, weil ja, wenn du Karten rausholst, das, aber nehmen wir mal so, was ist denn das? Also, wenn jetzt jemand auf deine Geldklammer ansprechen würde, so, was ist denn das? Ach so, das hier, das ist mein Kartendeck to go. Total gut! Oder? Total gut, also das werde ich auf jeden Fall probieren. Also alles, so spinnst du? Oder, ja doch, hier, Kartenklammer weg. Nee, es ist wirklich, ne? Sag, Karten ist mega praktisch als Zauberer. Aber was, du bist Zauberer, stelle ich mir super vor. Genau. Wollen wir zur Bewertung kommen? Oder wollen wir zur Bewertung? Joe, fang an. Ich fange an. Ich gebe ihm 8 Punkte. Aus dem einfachen Grund, ich werde es wahrscheinlich nicht verwenden, weil mir ist das Gimmick leider ein bisschen zu unsicher. Ich stelle es mir, also wenn man einfach so unterwegs ist, kann es mal kaputt gehen, mal geht es ja kaputt. Aber bei Auftritten würde ich mich gerne auf irgendwas Stabileres verlassen. Und jedes Mal das wieder zu flicken, nur für einen Auftritt, hätte ich keine Lust. Da ist super, da gibt es keinen Streit. Ich werde es nämlich verwenden, deswegen setze ich einen drauf mit 9 Punkten. Also ich werde es definitiv in mein To-Go-Repertoire. Auch weniger für Auftritte, da passt es mir nicht so, weil es beim Table-Hopping der Winkel einfach so steil ist, wenn ich stehe und die anderen sitzen. Aber so für To-Go unterwegs sein ist das einfach sau witzig. Und ich werde es auf jeden Fall ausprobieren. Ja, mir gefällt es, ich finde es einfach witzig. Das war's mit... Nee, weil für wen ist es? Für wen ist es? Für Amateure. Ich würde es jetzt keinem Anfänger empfehlen. Ja, ein bisschen. Also die Variante mit stehend und für echte Personen ohne Kamera, die ist natürlich schon ein bisschen, was Body Management, nicht? Oder halt Körperhaltungen und so angeht. Da braucht ihr schon ein bisschen Misdirection auch und so. Und auch bei dem Tischding sollte euer Handling gut sitzen, sonst fällt es auf. Deswegen nicht blutige Anfänger, aber so die schon ein bisschen Erfahrung haben. Fortgeschrittene Amateure. Fortgeschritten, ja. Für die ist es super. Ja. Ansonsten Skill-Level, ja. Üben solltet auf jeden Fall. Ja. Das war Flatpack. Ja. Und hier sind wir zur Mitte der Review. Ja, wir haben eine Frage und zwar, wir haben jetzt schon seit einiger Zeit unseren Sponsor, der uns hier immer brandaktuell mit den coolen Sachen unterstützt. Und wir würden euch gerne mal fragen, wie zufrieden ihr denn seid mit Magic Shop, ob es da irgendwelche Anregungen so gibt und würden uns mega freuen, wenn ihr Magic Shop bei Google, wir verlinken euch das drunter, eine gute Rezension da lassen könnt, weil wir ultra zufrieden sind mit unserem Sponsor. Ich meine, das seht ihr an der Review und wir auch viele positive Meldungen kriegen und könnt ihr mit eurem Feedback unseren Sponsor, unserer Review allen helfen, damit wir... Ja, das wäre so eine kleine Bitte mal zwischendrin. Und ansonsten machen wir jetzt direkt weiter mit dem nächsten Produkt. Als nächstes Produkt ein viel angefragtes Produkt oder wo es auch viel Diskussion gab, aber wir performen es einfach mal. Andi, gib mir mal ungefähr die Hälfte vom Kartendeck. Ich zeig dir mal, wie Zauberer zaubern können. Ja, Mensch, das wollte ich immer schon mal wissen. Ja, pass auf, nimm mal das Kartendeck. Ja. Und das Coole ist, du musst mir einfach nur alles nachmachen. Boah. Ja, so einfach ist es. Von wem du das hier machst. Ja, ich weiß. Das ist Mister, ich kann nichts nachmachen. Kein Scheiß. Ich kann eher den Effekt selber erfinden, als ihn nachzumachen. So, wir gehen durch die Karten. Ja. Und ich suche mir eine Karte aus. Du suchst dir eine Karte. Okay. Und damit wir keine Fingerfertigkeiten oder sowas machen können, tauschen wir die Karten aus. Ja? Und wie groß wäre die Wahrscheinlichkeit, dass wir dieselbe Karte haben? 1 zu 52. Falsch. 0. Denn es ist ja ein Kartendeck. Wir können gar nicht dieselbe Karte ausgewählt haben. Die ganze Zeit trigger ich ihn da drauf. Seit 2 Jahren, seitdem wir die Folge machen. Wer hat das Aber das Interessante ist, ob wir mal gucken, ob wir ähnliche Karten haben. Ja. Wir drehen auf 3 um. 1, 2, 3. Bam! Nein. Und, zeige mal den Leuten, wir haben 2 rote Karten. Also 2 rote Asse. Ja, das wäre schon mal Zufall. Richtig? Und ich habe dir gesagt, du liest ja quasi meine Gedanken, denn ich suche immer zuerst aus. Ja? Das könnte jetzt aber Glück gewesen sein. Wir probieren es nochmal. Aber wieder suche ich eine Karte zuerst aus. Ja, und jetzt versuchst du meine Gedanken zu lesen. Das ist doch anders. Nein, halt, es ist die andere, es ist die hier. Ja? Und viele denken, dass ich die Karte beim Rübergeben dir ausgetauscht habe, aber... Ja, ich habe sie. Ja. Die Frage ist wieder, Andi, wie groß ist die Wahrscheinlichkeit, dass wir dieselbe Karte haben? 0! Er hat gelernt. Aber die Frage ist, wie groß ist die Wahrscheinlichkeit, dass wir ähnliche Karten haben? Also die auf 3, Äquivalente, das ist dann meine Antwort vom ersten Mal richtig. Nein. Bäm! Und wir haben die 4 Asse. Aber weißt du, was das Interessante ist? Und das sagen auch viele, wenn du die Karte mal nimmst.
Vielleicht sind es ja nur Asse oder vielleicht sind es alles dieselben Karten. Ja, Andi, es sind alles dieselben Karten. Nee. Und ein cooler Typ würde es auch in die Kamera zeigen. Ja, ist alles Blanko-Karten. Das ist das Alpha-Deck. Das ist Alpha-Deck. Von Richard Sanders. Ja, es ist nicht nur der Effekt dabei. Also ihr kriegt quasi alles, dass ihr es out of the packet machen könnt. Download-Link ist dabei mit verschiedenen Routinen, denn ihr kriegt ein reguläres Blanko-Deck, leicht präparierte Karten, die, ich gehe jetzt mal davon aus, doch ein bisschen länger halten werden. Aber ihr kriegt auch entsprechende Routinen, die ihr mit einem Blanko-Deck machen könnt beim Download. Genau. Andi, deine Erfahrung damit? Meine Erfahrung damit. Ich habe es auf jeden Fall performt, weil es witzigerweise haben voll viele, wir haben immer mal wieder gefragt, Trickdecks, wir fragen uns auch immer noch, also Kommentare, welches Trickdeck wird verwendet, also so im praktischen Einsatz. Unsere Antwort bleibt Invisible Deck als fast nur zu einziges, wenn man jetzt Omni-Deck nicht mitzählt. Und von ganz vielen kamen in unseren Livestreams Alpha-Deck. Ganz so, ich nehme das Alpha-Deck, ich habe das Alpha-Deck, ich habe super Erfahrungen mit. Wir haben auch, wir verlinken euch den Blogartikel unter dem Video auch. Da sind auch Erfahrungsberichte von ein paar unserer Magic Members mit drin zu diesem Alpha-Deck. Wir können es nicht ganz nachvollziehen. Wir haben ein bisschen drunter unterhalten, weil es ist geil, aber es ist jetzt nicht das Trickdeck. Und der Effekt kommt gut an. Wobei halt, das möchte ich noch hinzufügen, ich habe es einem guten Kumpel gezeigt. Gut, der hat auch schon ein bisschen mehr Zauberei gesehen. Und dem ist was aufgefallen, was euch vielleicht auch aufgefallen ist, während wir hier performen bei der zweiten Karte. Ja, egal. Mehr sage ich nicht dazu. Also es ist nicht, wie auch immer, aber es ist, ja... Puh. Ich sag mal, also der Endeffekt ist natürlich, ein Blanko-Deck darf man nie unterschätzen. Das sollte man dazu sagen, für welche, die noch nie damit gezaubert haben, vielleicht haben wir ein paar Jüngere, die noch niemals gehört haben. Das ist, für Zauberer kann es was Normales sein, aber unterschätzt nicht die Macht eines Blanko-Decks, besonders wenn der Zuschauer es in der Hand hat. Das ist was, das hat er noch nie gesehen. Die stellen sich sogar vor, dass sich die Karten auflösen könnten. Glauben sie eher, als dass sie die schon die ganze Zeit beispielsweise ein Blanko-Deck in der Hand hatten. Ich muss sagen, ich finde das Ende ziemlich cool, dass der Zuschauer das rausfindet und der Zuschauer kann es auch in der Hand haben. Ich muss aber sagen, ich finde den Flow der Routine für mich nicht passend. Das ist eher langsam, eher stocken. Echt? Ihr wiederholt es, ja. Ich suche eine Karte raus, du suchst eine Karte raus, wir machen es nochmal, ich suche eine Karte raus, du suchst. Das ist mir persönlich für mein Routining, aber gut, es kann sein, dass es meine persönliche Einstellung ist. Ich finde es ein bisschen fad. Okay, ich nicht. Ich finde nämlich das ganz spannend. Schön, dass wir uns nicht einig sind. Ich finde es ganz cool, man probiert das aus und es tut so, okay. Und dann klappt das mit den 2 Assen und dann ist es so, und dann macht man macht es nochmal. Oh, er macht es nochmal. Und beim zweiten Mal sind die Leute so, okay, ganz langsam. Und dann macht man es nochmal und es klappt nochmal und dann so, okay, ich check's immer noch nicht, dieser Moment. Und dann habt ihr nochmal den Kicker, so mit diesen ganzen Weitern, und dann habt ihr diesen Effekt von, nein. Und ihr dreht eure Karten um. Und sie drehen ihre Karten um, so würde ich es machen. Du hast es mir jetzt in die Hand geben, dass ich alles gleichzeitig umdrehe. Ich finde es cooler, wenn ich meine Karten weiß mache und dann hat der Zuschauer seine noch in der Hand und es ist so, nein, nicht ernsthaft, dreht seine um, oh krass. Und das ist, also ich finde den Aufbau von den Plots so, 2 Asse, okay, mach's nochmal, okay, er kann das nochmal. Das habe ich schon irgendwie kommen sehen und dann diese Überraschungseffekt am Ende. Das ist tatsächlich, genau, schön, dass du es ansprichst. Das ist wieder was mir nicht gefällt, wenn die Leute ja schon erwarten, ne, ihr habt jetzt das erstens überrascht sie, dass ihr beide eine Asse erwischt habt. Dann macht ihr es nochmal und es passiert wieder. Die Leute rechnen ja instinktiv damit. Sie sind nicht überrascht. So und so. Ja, genau. Das ist eine komische Kurve für mich. Ja, also, das ist so eine Kurve. Ich weiß es nicht. Naja, fängt wie an, nach unten, wieder nach oben. Also, ich finde es irgendwie ein bisschen komisch. Da kann man sich jetzt streiten, aber Fakt ist, es ist ein Top-to-Go-Effekt. Man kann ihn in der Situation, in der Richard Sanders ihn auch, wenn man einen Knaller-Effekt mitnehmen will, dann ist es auf jeden Fall ein richtiges Trickdeck dafür. So als Standalone-Piece oder als Finish für eine kleine Close-Up-Show ist auch machbar, so am Schluss. Das würde ich nicht machen. Nicht? Das würde ich nicht machen. Ich würde es nicht als Finish machen. Ich meine, ja, dieses mit dem Ding, aber also mit dem Blanko-Deck ja, aber da muss ich eher sagen, da kann man andere Sachen größer spielen und auch schöner. Kann man, aber wobei ich zaubert mit normalen Kartenspiel, ihr habt einen Cold Case, ihr switcht das rein. Ja, ich finde, da würde ich beispielsweise eher zu einem Storytelling-Deck raten am Ende als dazu. Aber oder so. Aber sehe ich da auch, und das ist absolut solides Trickdeck, wenn euch der Effekt es wert ist, ein Trickdeck mitzunehmen, als Fazit, dann
Holt's euch. Von unseren Magic Member, wir haben auf jeden Fall eigentlich nur gute Erfahrungsberichte. Ja. Also heute haben wir nicht nur 2 Meinungen, sondern wir haben insgesamt 4 Meinungen. Auch von, dass es als Haupttrick super ist. Manche hatten ähnliche Probleme wie du, haben sie geschrieben. Und ja, Andi, kommt das so Summa summarum, es kommt gut an. Mich haut's nicht vom Hocker. Ich gebe ihm 7 Punkte. Für mich ist es 7 Punkte Produkt. Aber es ist cool. Ich werde es auch hin und wieder vielleicht mal machen, aber es nicht so ins Repertoire aufnehmen. Ich gebe ihm 6 Punkte. Ich finde, man kann es riskieren, wenn es euch gefällt. Wenn ihr noch niemals mit einem Blanko-Deck gearbeitet habt, ist es sogar ein guter Einstieg, weil ihr mehrere Routinen habt. Aber für mich ist es jetzt halt eben nichts. Und ich verstehe auch ehrlich gesagt den Hype nicht. Ich will aber jetzt keinen irgendwie zu nahe treten. Das ist halt einfach für mich die Einstellung dazu. Wir stützen uns ein bisschen auf die Erfahrungen von unseren Members. Wem würden wir es empfehlen? Also ich definitiv Anfängern und Anfängern. Ich weiß nicht, Profis machen mit Blanko-Decks krassere Sachen. Ja. Also vielleicht, ich hoffe, ich lehne mich nicht zu weit aus dem Fenster. Für mich ist es für den Anfänger, der noch nicht die ganz krassen Techniken erlernt oder noch dabei ist und der jetzt trotzdem Knaller will. Dafür ist es für mich. Ich finde auch, dass jemand, der jetzt gerade frisch anfängt, ist nicht schlecht, mal mit einem Blanko-Deck zu arbeiten und auch Routinen dahinter zu sehen und einfach ein bisschen an die Hand genommen zu werden. Ist nicht schlecht. Ich glaube aber, dass die wenigsten Profis das benutzen werden, wenn sie es jetzt erst sehen, weil viele sind beispielsweise mit anderen Trickdecks oder mit anderen Blanko-Effekten schon weiter voraus. Skill-Level ist sehr niedrig. Ja, genau. Gut, das war's mit dem Alpha-Deck. Und das war's dann auch schon wieder mit Angel Magic Review für diese Woche mit dem Alpha-Deck von Richard Sanders und Flatback von Jason Knowles. Cooles Zeug. Cooles Zeug von Magic Shop. Wie immer, vielen Dank dafür. Unterstützt unseren Sponsor gerne auch, wenn ihr was davon haben wollt. Das sind jetzt wirklich absolute Sachen, die man sich durchaus noch holen kann, wenn sie einem gefallen. Und ich würde sagen, in diesem Sinne, bleibt magisch.